Frag Zimmermann, Stark-Watzinger und Leuthäuser-Schnarrenberger. Wie ihr seht, wir lieben Doppelnamen. Deswegen schaffen wir ein neues Namensrecht, denn eure Nachnamen gehören euch. Also macht doch damit, was ihr wollt. Free Facts von der Fraktion der Freien Demokraten. Straight out of Bundestag. Falls ihr gerade eine Hochzeit plant oder auch ohne Hochzeit gemeinsame Kinder habt, haben wir gute Neuigkeiten für euch. Denn wir liberalisieren das Namensrecht. Wenn ihr euch für einen Doppelnamen entscheidet, könnt ihr künftig selbst entscheiden, ob mit oder ohne Bindestrich, in welcher Reihenfolge die Namen stehen sollen, ob beide den gleichen Doppelnamen haben. Und auch Kinder von unverheirateten Paaren können dann endlich einen Doppelnamen tragen. All das war bisher noch nicht möglich. Also, heiraten Olaf Scholz und Kim Kardashian, können sie sich in Zukunft zum Beispiel Kardashian-Scholz oder Scholz-Kardashian nennen. Und bekommen Unverheiratete ein Kind, kann das Kind einen Doppelnamen aus den beiden Nachnamen der Eltern tragen. Bisher konnten diese Kinder nur einen Nachnamen der Eltern annehmen. Heißt also, dein Name, deine Wahl.